Ex-Team-Weltmeister Rolf Muffels hat den deutschen Freiwasserschwimmern bei den European Championships die zweite EM-Medaille beschert. Der 23-Jährige holte sich im kalten Loch Lomond nördlich von Glasgow nach 1 Uhr 49, 33,7 Stunden über die olympischen 10 Kilometer Bronze. Tags zuvor hatte er über die halbe Distanz Edelmetall noch um 11 Sekunden verpasst. Gold ging bei 16,7 Grad Wassertemperatur im größten See Schottlands an den niederländischen Olympiasieger und Weltmeister Ferry Wiertmann vor dem Ungarn Christoph Rasowski. Ein Taktikrennen mit spannendem Endspurt, genau das, was ich gut kann, sagte Muffels im ZDF. Der Plan war es, gut vorne mitzuschwimmen, um da zu sein, wenn die Post abgeht. Ich habe den Zeitpunkt gut erwischt und mich gut für den Endspurt positioniert. Auf Platz 16 kam der Würzburger Sören Meißner ins Ziel, der Saarbrücker Andreas Waschberger landete auf Rang 20. Bei den Frauen war am Morgen die WM-Siebte Finja Wunram auf dem 5. Platz geschwommen. Punkt zu Bronze fehlte der 22-Jährigen beim erneuten Sieg der Olympiasiegerin Sharon van Roovendaal, Niederlande, eine knappe Minute.